vorstellen. Kompass. Und das Allerheftigste ist, wir waren also ich muss nochmal ausholen, ohne der AJZ-Bahn am fucking Wermelskirchen war ich konnte mir den Namen nie aussprechen. Wimmel und sowas. AJZ-Bahn auf jeden Fall. Ja, die waren zu sechs zur Hauptzeit. Ja. Die sind mit fucking 6 Leuten da 300 Kilometer hergefahren, um den Scheiß mit mir aufzumachen. Mit dem Marco, mit der Elke, mit der Bianca. Die sind immer noch hier leider. Die sind sogar, ich wollte es gerade eben sagen, die sind sogar immer noch hier. Und das waren ja die wo am Connect Festival mit am Schluss echt 2 Tage geblieben sind, den Scheißdreck hier aus dem Wasser rausgezogen haben und so ein Kack. Jawohl, und, danke. Und ich glaube, darum geht es echt, ey. Darum geht es echt. Das tut einfach gut, wenn wir das ein bisschen weitertragen können an die Jungen, dann kann ich mir vorstellen, dass es gar nicht mehr so viel scheiß Nazis und gar nicht mehr so viel Unbuntes gibt. Es kann nicht sein, wenn die wissen, was es gibt. Connected halt. Es kann nicht sein, wenn die wissen, was es wirklich gibt. Ich glaube, dass die meisten einfach ein bisschen traurig sind. Machen wir sie wieder glücklich, aber ich habe keinen passenden Song. Noch Punkrock Activists. Der ist super passend. Das ist das ist aber noch schlechter, das Englisch. Apropos, wegen Englisch wollte ich ja noch kurz einhaken. Nee, wo muss ich kurz schnell loswerden? Wir haben den ersten Song mit der KI gemacht. Also nicht mir, die KI hat es gemacht und der Tim hat es eingegeben. Und es war so krass erschreckend. Der hat in den Song eingegeben, Seker Hus, Ostfriesland, Kleinkunst für alle. Und ihr Pippi in die Augen gehabt. Alter Verwalter, wie kann der fucking KI so mit meinem Herzen rumspielen? Mit 3 Scheißwörter. Also Achtung davon. Achtung. Ich weiß noch nicht, was passiert mit dem Song. Aber Vorsicht, hey. Also wir haben rausgefunden, wir haben im Gegenzug auch Bahnhofseck eingeben in jeglicher Version. Einmal Flecken im Dreck, so rum und so rum und so rum. Und man muss sagen, da kommt halt der Bahnhofseck-Song raus. Aber da muss ich sagen, da merkt man dann schon, dass der Künstler, das Echte dahinter fehlt. Aber schlecht war er nicht. Aber der Sekerhus-Song ist unter 10 Songs bei jeder Punkband, kann ich es bloß eigentlich sagen, wenn jemand mal Songnot hat. Unter uns. Der war echt so krass zum Lesen, ohne Scheiß. Die haben uns echt voll den Herzschmerz getroffen. Genau das, was wir machen, hat diese fucking KI geschrieben. Das war echt erschreckend. Also. Und auf dem Blatt gibt es den auch noch. Ja, aber das Blatt, das war Hamburger Blatt. Die KI wird bestimmt von der Frau Holz gelesen. Psst, das ist auf Video. Ja, in dem Sinn spielen wir halt an englischen Song. Sorry, girl. Ist wenig zum Trinken irgendwie. Hier. Oh, ich krieg echt schon so viel Kack halt. Willst du auch einmal ziehen? Mein kleiner Fleck im Dreck. Hallo, ist auf Video. Ah ne, ist erlaubt jetzt. Ist legal. 2, 3, 4. Sorry, girl, but I'm living in your good and tough with your small things. I hope you don't forget the good times with you. No way, only feeling, only talk about. Oh, punk rock activists, all we want is for all what we fight. All for all, connected with all. Oh, punk rock activists, come on! For all your activists, for all your activists, for all your activists, come on! Sorry, mama, but I'm living with my old drug stories and drug stops. I hope you don't forget the good times with you. No way, only feeling, only talk about. Oh, punk rock activists, all we want is for all what we fight. All for all, connected with all. Oh, punk rock activists, come on!
activists, for all your activists, for all your activists, come on! Big bless to my friends and my family. Scheiße, ich hab das schon vergessen. Sorry friends, but I'm living. Der geht auf den Song auf. My old... fuck. Sorry friends, but I'm living. With my old story, student bad news. I hope you don't forget the good times with you. No way. Only feeling, only talk about. 20 Jahre später, talk about. Oh, punk rock activists, all we want is for all what we fight. All for all, connected with all. Oh, punk rock activists, come on! For all your activists, for all your activists, for all your activists, come on! Big bless to my friends and my family. Big bless to you over there. Big bless to my girl, I love you so. No way, I'm feeling only love you so. Love you so. Oh, punk rock activists, all we want is for all what we fight. All for all, connected with all. Oh, punk rock activists, come on! For all your activists, for all your